Hallo, ich bin Emil, der Panda-Bär. Gelb, orange, rot, grün, blau, lila, braun, schwarz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Links, oben, rechts, unten. Kreis, Stern, Frühling. Kreis, Stern, Viereck, Dreieck. Frühling, Sommer. Herbst, Winter. Ja, nein. 10. T, T. Unten. Lege eine... Drücke auf die Farbentasten, um deine eigene Melodie zu komponieren. Lege eine Karte ein, um mit mir zu spielen. Drücke auf die Farbentasten, um dir ein Musikstück anzuhören. Kreis, Frühling. Oben. Lege eine Karte ein, um mit mir zu spielen. Stehen die Sessel links oder rechts vom Telefon? Drücke auf eine Richtungstaste, um zu antworten. Links davon. Gut gemacht. Ich frage mich gerade, ob auf dem Bild ein oder zwei Telefone zu sehen sind. Kannst du für mich nachzählen? Drücke auf eine Zahlentaste, um zu antworten. E. Ich frage 7. Ups, sieh noch mal nach. Ich frage mich 1. Hey, Spitze. Kannst du auf dem Bild Autos sehen, ja oder nein? Drücke auf die Ja- oder Nein-Taste, um zu antworten. Ja. Hey, Spitze. Ist die Uhr über oder unter dem Fernseher? Drücke auf eine Richtungstaste, um zu antworten. Darunter. Ups, sieh noch mal nach. Rechts davon. Versuch es nochmal. Ist die links davon? Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Die Uhr ist über dem Fernseher. Ich frage mich gerade, welche Form der Fernseher hat. Hilfst du mir? Drücke auf eine Formtaste, um zu antworten. Viereck. Gut gemacht. Wie viele Sessel siehst du auf dem Bild? Drücke auf eine Zahlentaste, um zu antworten.
2. Gut gemacht. Sag mir, ob das Telefon blau oder grün ist. Danke. Drücke auf eine Farbentaste, um zu antworten. Rot. Ups, sieh nochmal nach. Grün. Versuch es nochmal. Blau. Hey, Spitze. Welche Form hat die Uhr? Drücke auf eine Formtaste, um zu antworten. Das ist die richtige Antwort. Die Uhr ist rund. Was meinst du? Ist der Fernseher kleiner als die Sessel? Ja oder nein? Drücke Nein. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Ja, der Fernseher ist kleiner als die Sessel. Welche Farbe hat die Uhr? Drücke auf eine Farbentaste, um zu antworten. 9. Braun. Ups, sieh nochmal nach. Welch Kreis? Das ist die richtige Antwort. Rot. Sag mir, ob das Telefon blau oder grün ist. Danke. Ist das Papier auf oder unter dem Schreibtisch? Drücke auf eine Richtungstaste, um zu antworten. Darüber. Hey, Spitze! Welche Farbe hat der Radiergummi? Drücke auf eine Farbentaste, um zu antworten. Schwarz. Ups, sieh nochmal nach. Welche Farbe hat der? Gelb. Versuch es nochmal. Blau. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Grün. Befinden sich die Lineale links oder rechts vom Radiergummi? Drücke auf eine Richtung rechts davon. Ups, sieh nochmal nach. Befinden sich im Herbst. Kreis. Stern. Im Sommer. Links davon. Gut gemacht. Wie viele Bleistifte siehst du auf dem Bild? Drücke auf eine Zahlentaste 2. Ups, sieh nochmal nach. 1. Versuch es nochmal. 3. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Es sind 4 Bleistifte. Kannst du auf dem Bild eine Lampe sehen? Ja oder nein? Drücke auf die Ja. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Nein. Sag mir, ob die Lineale gelb oder rot sind. Danke. Drücke auf eine Farbentaste. Rot. Ups, sieh nochmal nach. Gelb. Gut gemacht. Welche Form erkennst du auf dem Boden? Drücke auf eine Formtaste, um zu antworten. Viereck. Ups, sieh nochmal nach. Welche Form erkennst du im Frühling? Dreieck. Versuch es nochmal. Im Frühling. Stern. Gut gemacht. Ich frage mich gerade, ob auf dem Bild 2 oder 3 Lineale zu sehen sind. Kannst du für mich nachzählen? Drücke auf 3. Ups, sieh nochmal nach. 2. Hey, Spitze! Welche Form erkennst du auf dem Papier? Drücke auf eine Formtaste, um zu antworten. Lege eine Karte ein, um mit mir zu spielen. Kannst du auf dem Bild einen Stuhl sehen? Ja oder nein? Drücke Nein. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Ja. Welche Farbe haben die Löffel? Drücke auf eine Farbentaste. Kreis. 1. Orange. Hey, Spitze! Befinden sich die Löffel links oder rechts von den Tellern? Drücke auf eine rechts davon. Hey, Spitze! Wie viele Teller siehst du auf dem Bild? Drücke 3. Ups,
sieh noch mal nach. Wie viele Teller? 4. Versuch es nochmal. 2. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Es sind 5 Teller. Sag mir, ob die Schüsseln rot oder lila sind. Danke. Drücke auf eine Farbentaste um lila. Gut gemacht. Sag mir, ob die Teller blau oder grün sind. Danke. Drücke auf eine Farbentaste um zu blau. Gut gemacht. Ich frage mich gerade, welche Form die Teller haben. Hilfst du mir? Drücke auf eine Form Kreis. Hey, Spitze! Ich frage mich gerade, ob auf dem Bild 3 oder 4 Schüsseln zu sehen sind. Kannst du für mich nachzählen? Drücke auf eine Zahlentaste. Lege eine Karte ein, um mit mir zu spielen. Welche Form haben die Seesterne? Drücke auf eine Formtaste Kreis. Ups, sieh noch mal nach. Welch Stern? Gut gemacht. Ich frage mich gerade, ob auf dem Bild 1 oder 2 Seesterne zu sehen sind. Kannst du für mich nachzählen? Drücke auf eine Zahlentaste um 2. Gut gemacht. Sag mir, ob der Delfin blau oder grün ist. Danke. Drücke auf eine Farbentaste, um zu antworten. Blau. Gut gemacht. Ist der Delfin über oder unter den Algen? Drücke auf eine darüber. Hey, Spitze! Welche Farbe haben die Algen? Drücke auf eine Farbentaste, um zu antworten. Grün. Gut. Lege eine Karte ein, um mit mir zu spielen. Befinden sich die Löffel links oder... Lege eine Karte ein, um mit mir zu spielen. Sind die Seifen über oder unter dem Spiegel? Drücke darunter. Gut gemacht. Ich frage mich gerade, ob auf dem Bild 2 oder 3 Handtücher zu sehen sind. Kannst du für mich nachzählen? Drück 3. Ups, sieh noch mal nach. Ich 2. Gut gemacht. Sind auf dem Bild mehr Seifen als Spiegel? Drücke auf die Ja oder Ja. Gut gemacht. Wie viele Seifen siehst du auf dem Bild? Drücke auf eine Zahlentaste um zu 2. Gut gemacht. Kannst du auf dem Bild einen Ball sehen? Ja oder nein? Nein. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Ja. Welche Farbe hat die Badewanne? Drücke auf, das ist die richtige Antwort. Orange. Sag mir, ob die Handtücher gelb oder grün sind. Danke. Lege eine Karte ein, um mit mir zu spielen. Ich frage mich gerade, ob auf dem Bild 2 oder 3 Zangen zu sehen sind. Kannst du für mich nachzählen? 2. Hey, Spitze! Sind auf dem Bild mehr Hämmer als Schraubenschlüssel? Ja oder nein? Nein. Hey, Spitze! Sind die Hämmer über oder unter den Zangen? Drücke auf eine Richtungstaste darüber. Ups, sieh noch mal nach. Darunter. Gut gemacht. Wie viele Sägen siehst du auf dem Bild? 1. Ups, sieh noch mal nach. Das ist die richtige Antwort. Es sind 2 Sägen. Ich
frage mich gerade, ob auf dem Bild 3 oder 4 Schraubenschlüssel zu sehen sind. Kannst du für mich nachzählen? 4. Ups, sieh noch mal nach. 3. Hey, Spitze! Befinden sich die Schraubenschlüssel links oder rechts von den Zangen? Drück rechts davon. Hey, Spitze! Welche Farbe haben die Zangen? Drücke auf eine Farbentaste, um zu antworten. Das ist die richtige Antwort. Blau. Wie viele Hämmer siehst du auf dem Bild? Lege eine Karte ein, um mit mir zu spielen. In welcher Jahreszeit ist es normalerweise am kältesten? Drücke auf eine Jahreszeitentaste, um zu antworten. Dreieck. In welcher Jahreszeit? Im Winter. Gut gemacht. Sag mir, ob die Tannenbäume grün oder rot sind. Danke. Drücke auf eine Farbentaste, um zu antworten. Grün. Gut gemacht. Sind auf dem Bild mehr Handschuhe als Tannenbäume? Ja oder nein? Drücke auf Nein. Hey, Spitze! Welche Farbe hat der Schlitten? Drücke auf eine Farbentaste, um zu antworten. Das ist die richtige Antwort. Blau. Welche Zahl kannst du auf dem Schlitten erkennen? Drücke auf 4. Ups, sieh noch mal nach. 6. Gut gemacht. Welche Farbe haben die Handschuhe? Drücke auf eine Farbentaste. Orange. Ups, sieh noch mal nach. Blau. Versuch es nochmal. Braun. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Lila. Ich frage mich gerade, ob auf dem Bild 2 oder 4 Handschuhe zu sehen sind. Kannst du für mich nachzählen? 2. Ups, sieh noch mal nach. 4. Hey, Spitze! Sind die Tannenbäume über oder unter dem Schnee? Drücke auf Darüber. Gut gemacht. Welche Form erkennst du auf dem Handschuh? Das ist die richtige Antwort. Ein Viereck. Kannst du auf dem Bild einen Schreibtisch sehen? Ja oder nein? Nein. Hey, Spitze! Sind die Tannenbäume über oder unter dem Schnee? Drücke auf eine Richtungstaste, um zu antworten. Links davon. Ups, sieh noch mal nach. Das ist die richtige Antwort. Die Tannenbäume sind über dem Schnee. Welche Zahl kannst du auf dem Schlitten erkennen? Drück, das ist die richtige Antwort. Es ist eine 6. Ich frage mich gerade, ob auf dem Bild 2 oder 4 Handschuhe zu sehen sind. Kannst du für mich nachzählen? Das ist die richtige Antwort. Es sind 4 Handschuhe. Welche Farbe haben die Handschuhe? Drücke auf ein. Das ist die richtige Antwort. Lila. In welcher Jahreszeit ist es normalerweise am kältesten? Das ist die richtige Antwort. Im Winter. Lege eine Karte ein. Ich glaube, die Fahrräder sind oberhalb vom Gras. Stimmt das? Ja oder nein? Drücke auf die Ja. Ja. Gut gemacht. Ist der See links oder rechts von den Blättern? Drücke auf eine Richtungstaste, um zu antworten. Rechts davon. Gut gemacht. Wie viele Fahrräder siehst du auf dem Bild? Das ist die richtige Antwort. Es sind 2 Fahrräder. Sag mir, ob der See blau oder grün ist. Danke. Drücke Blau. Gut gemacht. Kannst du auf dem Bild eine Windmühle sehen? Ja oder nein? Ja. Gut gemacht.
Sag mir, ob die Windmühle lila oder braun ist. Danke. Das ist die richtige Antwort. Braun. In welcher Jahreszeit fällt das Laub von den Bäumen? Drücke auf eine Jahreszeitentaste, um zu... Nein. In welcher... Im Herbst. Hey, Spitze. Kannst du auf dem Bild eine Libelle sehen? Ja oder nein? Lege eine Karte ein, um mit mir zu spielen. Ich frage mich gerade, welche Form die Bücher haben. Hilfst du mir? Drücke auf eine... Das ist die richtige Antwort. Viereck. Befinden sich die Bücher links oder rechts von der Lampe? Drücke rechts davon. Hey, Spitze! Ich glaube, die Lampe steht auf dem Schreibtisch. Stimmt das, ja oder nein? Drücke auf, das ist die richtige Antwort. Ja, die Lampe steht auf dem Schreibtisch. Ich frage mich gerade, ob auf dem Bild 2 oder 3 Bücher zu sehen sind. Kannst du für mich nachzählen? Drück 3. Gut gemacht. Sag mir, ob der Schreibtisch braun oder schwarz ist. Danke. Das ist die richtige Antwort. Braun. Kannst du auf dem Bild einen Fernseher sehen? Ja oder nein? Das ist die richtige Antwort. Nein. Welche Farbe hat die Lampe? Drücke auf eine Farben 5. Grün. Ups. Sieh nochmal nach. Blau. Hey, Spitze. Welche Zahl kannst du auf der Lampe erkennen? Das ist die richtige Antwort. 8. Ich glaube, der Stuhl steht vor dem Schreibtisch. Lege eine Karte ein, um mit mir zu spielen. Ist das Küchenregal über oder unter dem Kühlschrank? Drück darüber. Gut gemacht. Kannst du auf dem Bild einen Fisch sehen? Ja oder nein? Nein. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Ja. Welche Farbe hat der Kühlschrank? Drücke, das ist die richtige Antwort. Blau. Wie viele Flaschen siehst du auf dem Bild? Lege eine Karte ein, um mit mir zu spielen. Sag mir, ob die Blumen rot oder lila sind. Kannst du auf dem Bild einen Ball sehen? Ja oder nein? Drücke Ja. Hey, Spitze! Welche Farbe hat das Boot? Drücke auf eine Farbentaste, um zu antworten. Rot. Ups. Sieh nochmal nach. Blau. Versuch es nochmal. Z. Das ist die richtige Antwort. Grün. Welche Zahl kannst du auf dem Sonnenschirm erkennen? Drück. Was meinst du? Ist der Schmetterling größer als die Libelle? Ja oder nein? Drücke auf Nein. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Ja, der Schmetterling ist größer als die Libelle. Ich frage mich gerade, ob auf dem Bild 6 oder 7 Blumen zu sehen sind. Kannst du für mich nachzählen? Das ist die richtige Antwort. Es sind 7 Blumen. Welche Farbe haben die Rechen? Drücke auf eine Farbentaste Gelb. Ups, sieh nochmal nach. Welche Fass ist die richtige Antwort? Grün. Welche Form erkennst du auf den Blumen? Drücke auf eine Formtaste Stern. Hey, Spitze! Wie viele Rechen siehst du auf dem Bild? Lege eine Karte ein, um mit mir zu spielen.
Sag mir, ob die Koalabären blau oder orange sind. Danke. Orange. Ups. Sieh noch mal nach. Blau. Gut gemacht. Welche Form erkennst du auf dem Zebra? Kreis. Ups. Sieh noch mal nach. Viereck. Versuch es nochmal. Dreieck. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Einen Stern. Was meinst du? Ist der Jack kleiner als die Koalabären? Ja oder nein? Drücke auf die Ja oder Nein. Gut gemacht. Welche Farbe hat der Jack? Drücke auf, das ist die richtige Antwort. Schwarz. Befinden sich die Koalabären links oder rechts vom Jack? Links davon. Ups, sieh noch mal nach. Rechts davon. Hey, Spitze. Steht das Zebra links oder rechts vom Wolf? Drücke rechts davon. Ups. Lege eine Karte ein, um mit mir zu spielen. Wie viele Geschäfte siehst du auf dem Bild? Drücke auf eine Zahlentaste, um zu antworten. Das ist die richtige Antwort. Es sind 2 Geschäfte. Befinden sich die Geschäfte links oder rechts vom Gehweg? Drück rechts davon. Ups, sieh noch mal nach. Links davon. Gut gemacht. Welche Form erkennst du auf dem Gehweg? Drücke auf Kreis. Ups, sieh noch mal nach. Das ist die richtige Antwort. Ein Dreieck. Ich frage mich gerade, ob auf dem Bild 2 oder 3 Autos zu sehen sind. Kannst du für mich nachzählen? Lege eine Karte ab. Wie viele Sprungbretter siehst du auf dem Bild? 2. Gut gemacht. Sag mir, ob das Wasser blau oder gelb ist. Danke. Blau. Gut gemacht. Sind die Sprungbretter über oder unter dem Wasser? Darüber. Gut gemacht. Kannst du auf dem Bild einen Delfin sehen? Ja oder nein? Nein. Gut gemacht. Ich frage mich gerade, welche Form der Schwimmring hat. Hilfst du mir? Drücke auf Kreis. Hey, Spitze! Welche Farbe hat der Schwimmring? Drücke auf eine Farbentaste, um zu antworten. Blau. Ups, sieh noch mal nach. Welche Orange? Versuch es nochmal. Welche Farbe hat Grün? Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Gelb. In welcher Jahreszeit sind am meisten Menschen im Freibad? Drücke auf, das ist die richtige Antwort. Im Sommer. Welche Zahl kannst du auf dem Schwimmring erkennen? Lege eine Karte ein, um mit mir zu spielen. A. A ist der erste Buchstabe im Wort Ampel. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, A. A ist der erste B. B ist der erste Buchstabe im Wort Badewanne. C. C ist der erste Buchstabe im Wort Clown. D. D ist der erste Buchstabe im Wort Drachen. E. E ist der erste Buchstabe im Wort Elefant. F. F ist der erste Buchstabe im Wort Fisch. H. G. G ist der erste Buchstabe im Wort Gans. H. H ist der erste Buchstabe im Wort Hose. I. I ist der erste Buchstabe im Wort Igel. J. J ist der erste Buchstabe im Wort Jacke. K. K ist der erste Buchstabe im Wort Käse. L. L ist der erste Buchstabe im Wort Lampe. M. M ist der erste Buchstabe im Wort Münze. N. N ist der erste Buchstabe im Wort Netz.
O ist der erste Buchstabe im Wort Orange. P ist der erste Buchstabe im Wort Pinsel. Q ist der erste Buchstabe im Wort Qualle. R ist der erste Buchstabe im Wort Rechen. S ist der erste Buchstabe im Wort Sonnenbrille. T ist der erste Buchstabe im Wort Telefon. U ist der erste Buchstabe im Wort Uhr. V ist der erste Buchstabe im Wort Vogel. W ist der erste Buchstabe im Wort Windmühle. X ist der erste Buchstabe im Wort Xylophon. Y ist der erste Buchstabe im Wort Jack. Z ist der erste Buchstabe im Wort Zebra. Weißt du, welcher Buchstabe vor dem R kommt? Drücke auf eine Buchstabentaste, um zu antworten. S. Ups, sieh nochmal nach. Weißt du, welch Q? Gut gemacht. Hilfst du mir, den Buchstaben X zu finden? Das ist die richtige Antwort. X. Weißt du, welcher Buchstabe nach dem X kommt? Y. Hey, Spitze! Hilfst du mir, den Buchstaben U zu finden? 5. Lege eine Karte ein, um mit mir zu spielen. Weißt du, welcher Buchstabe nach dem C kommt? Drücke auf eine Buchstabe. Lege eine Karte ein, um mit mir zu spielen. Kannst du auf dem Bild einen Schmetterling sehen? Ja oder nein? Drück Nein. Hey, Spitze! Sag mir, ob die Bananen rot oder gelb sind. Danke, gelb. Hey, Spitze! Wie viele Äpfel siehst du auf dem Bild? 3. Gut gemacht. Welche Farbe haben die Äpfel? Drücke auf eine Farbentaste Grün. Ups, sieh nochmal nach. Rot. Gut gemacht. Ich frage mich gerade, ob auf dem Bild 4 oder 5 Bananen zu sehen sind. Kannst du für mich nachzählen? Sag mir, ob die Eimer rot oder grün sind. Danke. Rot. Gut gemacht. Wie viele Eimer siehst du auf dem Bild? 2. Hey, Spitze! Welche Farbe hat die Wand? Drücke auf eine Farbentaste, um zu antworten. Braun. Ups, sieh nochmal nach. Schwarz. Versuch es nochmal. Das ist die richtige Antwort. Grün. Ich frage mich gerade, welche Form der Pinsel hat. Hilfst du mir? Drücke auf, das ist die richtige Antwort. Viereck. Was meinst du? Sind die Eimer größer als der Pinsel? Ja oder nein? Ja. Hey, Spitze! Sind die Eimer? Lege eine Karte an. Ist der Akrobat links oder rechts vom Jongleur? Links davon. Ups, sieh nochmal nach. Rechts davon. Gut gemacht. Welche Zahl kannst du auf dem Jongleur erkennen? Drück 4. Ups, sieh nochmal nach. Das ist die richtige Antwort. Es ist eine 3.
Ist das Trapez über oder unter dem Clown darüber? Gut gemacht. Kannst du auf dem Bild ein Zebra sehen? Ja oder nein? Ja. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Nein. Ist der Akrobat über oder unter dem Trapez? Drücke auf eine... Lege ein... Sind die Karotten über oder unter den Pilzen? Drücke auf eine Richtungstaste darüber. Hey, Spitze! Sag mir, ob die Tomaten rot oder lila sind. Danke. Drücke auf eine Farbentaste Rot. Gut gemacht. Ich frage mich gerade, ob auf dem Bild 2 oder 3 Tomaten zu sehen sind. Kannst du für mich nachzählen? Lege eine Karte ein, um mit mir zu spielen. Sag mir, ob der Anorak blau oder grün ist. Danke. Drücke auf Blau. Hey, Spitze! Befinden sich die Hemden links oder rechts von der kurzen Hose? Drück rechts davon. Ups, sieh noch mal nach. Links davon. Lege ein... Wie viele Tennisschläger siehst du auf dem Bild? 2. Gut gemacht. Sind auf dem Bild mehr Tennisschläger als Bälle? Ja oder nein? Nein. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Ja, es sind mehr Tennisschläger. Welche Farbe hat das Spielfeld? Drücke auf eine Farbe 6. Grün. Gut gemacht. Kannst du auf dem Bild Flaschen sehen? Ja oder nein? Drücke auf die Ja. Hey, Spitze! Ist das Netz über oder unter dem Spielfeld? Lege eine Karte ein, um mit mir zu spielen. Lege eine Karte ein. Sag mir, ob der Ball gelb oder... Sag mir, ob der Anorak blau oder... Lege eine Karte ein, um mit mir zu spielen. Kannst du auf dem Bild einen Ballon sehen? Ja oder nein? Nein. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Ja. Ich frage mich gerade, welche Form die Hüte haben. Hilfst du mir? Drücke auf Kreis. Ups, sieh noch mal nach. Ich frage mich, das ist die richtige Antwort. Dreieck. Was meinst du? Sind die Geschenke größer als die Kerzen? Ja oder nein? Nein. Leider knapp daneben. Das ist... Sieht der Ballon eher aus wie ein Kreis oder wie ein Viereck? Drücke auf einen Kreis. Hey, Spitze! Sind auf dem Bild mehr Fahnen als Drachen? Ja oder nein? Drücke auf Nein. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Ja, es sind mehr Fahnen. Kannst du auf dem Bild einen Schmetterling sehen? Ja oder nein? Nein. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Ja. Sind die Drachen über oder unter dem Ballon? Welche Form erkennst du auf dem Schwein? Drücke Stern. Ups, sieh noch mal nach. Welche Form? Viereck. Versuch es nochmal. Dreieck. Gut gemacht. Wie
Wie viele Gänse siehst du auf dem Bild? 2. Gut gemacht. Was meinst du? Ist das Schwein kleiner als das Schaf? Ja oder nein? Welche Farbe hat der Käse? Gelb. Hey, Spitze! Welche Farbe hat die Wassermelone? Drücke auf eine Farbe. Das ist die richtige Antwort. Grün. Ich frage mich gerade, ob auf dem Bild 3 oder 4 Kartoffeln zu sehen sind. Kannst du für mich nachzählen? 4. Gut gemacht. Was meinst du? Ist der Käse kleiner als die Wassermelone?